Das ist die Schule der magischen Tiere. Wir blöd gehen ab. Aha! Ein Kinoin. Check! Juri is in the house. Für Freunde kommen auf allen Vieren. Das war aber noch nicht alles. Das ist die Schule der Welt. Herzlichen Glückwunsch, Rotschopf. Danke. Ich habe auch schon einen ganz tollen Song geschrieben. Von dem sind bestimmt alle begeistert. Vor allem Jo. Hallo, Ida. Hallo. Jetzt macht sich Pipi-Pokahondas hier auch noch wichtig. Hey, Jun. Ich hätte noch ein paar tolle neue Ideen. Wie wäre es heute Nachmittag? Wo kommen diese Löcher her? Hast du irgendwas damit zu tun? Ich behalte dich im Auge, junger Mann. Verwandle dich. Was macht dieses alberne Stoff dir auf der Bühne? Das ist die Schule der magischen Tiere. Ab Herbst endlich im Kino.